Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM31 komische Geräusche macht, deutet das oft auf ein Problem mit der Klinge oder dem Motor hin. Möglicherweise hat sich die Klinge gelockert oder ist beschädigt, was zu unregelmäßigen Geräuschen führt. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden am Gerät kommen, die die Reparatur aufwendiger und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Klingenaufsatz. Zuerst solltest du sicherstellen, dass dein Thermomix vom Stromnetz getrennt ist, um sicher zu arbeiten. Öffne das Gerät vorsichtig, indem du die oberen Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem du die Abdeckung entfernt hast, suche den Klingenaufsatz. Wenn du das Geräusch hörst, das auf eine defekte Klinge hinweist, kannst du den Aufsatz mit der Zange vorsichtig abziehen. Überprüfe die Klingen auf Schäden und ersetze sie durch die neue Klinge, die du bereits vorbereitet hast. Achte darauf, die Schrauben gleichmäßig und mit der richtigen Kraft anzuziehen, um eine sichere Verbindung zu gewährleisten. Denk daran, die Kabel vorsichtig abzuziehen, um keinen Kurzschluss zu verursachen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die neuen Teile eingesetzt hast, schließe das Gerät vorsichtig und schraube die Abdeckung wieder an. Vergewissere dich, dass alles richtig sitzt und keine Teile herausstehen. Teste das Gerät, um sicherzustellen, dass die Klingen richtig funktionieren und keine seltsamen Geräusche mehr auftreten. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, achte darauf, deinen Thermomix regelmäßig zu reinigen und die Klingen zu überprüfen. Überprüfe die Klingen vor jedem Gebrauch auf Abnutzung oder Beschädigung. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.